Gebet des Engels in Fatima O mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich. Ich bitte dich um Verzeihung für all jene, die nicht an dich glauben, dich nicht anbeten, nicht auf dich hoffen und dich nicht lieben. Heiligste Dreifaltigkeit, Vater, Sohn und Heiliger Geist Ich bete dich in tiefer Ehrfurcht an und opfere dir auf den kostbaren Leib, das Blut, die Seele und die Gottheit Jesu Christi, der in allen Tabernakeln der Welt gegenwärtig ist. Zu Sühne und Genugtuung für die Schmähungen, Gotteslästerungen, Entweihungen und die Gleichgültigkeiten, durch die er selbst beleidigt wird. Durch die unendlichen Verdienste seines heiligsten Herzens und auf die Fürsprache des unbefleckten Herzens Mariens bitte ich dich um die Bekehrung der armen Sünder. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Amen.